Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Ja, ich bin gerade aufgestanden, gucke auf mein Handy und sehe ein bisschen Eskalation. Scheinbar hat Konami eine neue Liste raus und jetzt gehen wir die mal zusammen durch und ich sage euch so meine ersten Gedanken dazu, meine Spekulation, wie die Meta sich entwickeln wird, so der erste Eindruck, was ich von der Liste halte. Ja, und dabei wünsche ich viel Spaß und gute Unterhaltung. So, fangen wir an mit der ersten verbotenen Karte, Fairy Tail Snow. Ziemlich unerwartet für mich, ehrlich gesagt. Ich kann es ein bisschen nachvollziehen, aber ich hatte jetzt nicht den Eindruck, dass die Karte derzeit schon ein krasses Problem ist. Limitieren hätte eh nichts gebracht, weil Curious und Beatrice da sind, aber verbieten ist halt schon ziemlich krass, aber okay. Also ich finde es jetzt nicht der beste Hit, aber ich kann es nachvollziehen. Grinder Golem verboten, ja, juckt, denke ich, niemanden, tut niemandem weh. Hätte in Zukunft vielleicht schon nochmal den ein oder anderen blöden Combo geben können, auch wenn er limitiert ist. So gibt es den halt nicht mehr. Ja, sonst gibt es nicht so viel. Max T ist immer noch drauf, okay. Neu verboten ist der Gambler-Drache. Ja, ich fand ihn jetzt ehrlich gesagt nicht das Problem, aber es ist jetzt okay, wenn er weg ist. Tomahawk, ja, okay. Tut auch keinem Deckthema wirklich weh, es war einfach nur dummer Link-Spam, der jetzt nicht mehr geht. Und Rongomniat, ich finde es ein bisschen schade für die wirklichen Krieger-Decks. Ich kann es aber auch nachvollziehen. Ich hatte nicht den Eindruck, dass er das Problem ist, sondern halt die anderen Karten, die eben schon als Extra-Deck-Karten mehr Plus generieren, wie zum Beispiel Isolde oder die gute Summon Sorceress. Aber ne, jetzt muss der halt gehen. Isolde ist offensichtlich nicht verboten. Summon Sorceress auch noch nicht. Ja, okay. Wie gesagt, stört jetzt auch nicht viele Decks, stört mich jetzt auch nicht, aber ein bisschen Nostalgie-Wehmut ist es schon. Aber naja. Soul Charge, ja, ist okay. Kann man drüber reden, dass der verboten ist. Ist jetzt, ja, ich fand jetzt die Karte nicht so dermaßen problematisch, aber sie konnte natürlich in den entsprechenden Decks schon unfair sein. Ich fand, die neue Timeout-Regel hat es ein bisschen entschärft, die Karte, aber trotzdem gerade im allerersten Duell, wenn man den Würfelwurf gewinnt und die Karte hat, ist es natürlich schon oft ein Auto-Win. Ist jetzt quasi weg. Ist okay. Dann sind wir jetzt schon bei den Limitierten. Okay, sonst, ja, alles klar. Und neu limitiert Chaos Emperor Dragon. Vorsicht, der hat einen Errata bekommen. Man kann seinen zum Friedhof senden Effekt jetzt nicht mehr aktivieren, wenn man schon irgendwas anderes in dem Spielzug aktiviert hat. Man kann auch keine anderen Effekte mehr danach aktivieren. Ja, also dadurch ist er jetzt eigentlich mit diesem Effekt nicht mehr so die krasse Karte. Vielleicht wird er noch im ein oder anderen Deck als Fun-Karte gespielt werden, aber er ist sicherlich, also er hätte auch auf 3 können, meiner Meinung nach. Er macht, denke ich, nicht mehr viel, weil sein Effekt zu negieren ist so einfach, es gibt so viele Karten und danach kann man halt nichts mehr tun, ist quasi aus dem Zug ausgeblockt und das Risiko kann man halt nicht fahren. Weil der Effekt von ihm lohnt sich eigentlich nur, wenn der Gegner einen krassen Kartenvorteil hat. Und das ist halt nur der Fall, wenn, also immer wenn das der Fall ist, wird er auch sicherlich irgendeinen Effekt haben, der sich vor sowas schützt. Sonst ist es ein ziemlich wertloser Kartenvorteil, den er vernichtet. Also, naja, aber, also er ist ganz lustig, aber finde ich jetzt nicht so das krasse Ding. Dann Cyberstein, längst überfällig, dass der wieder zurückkommt. Ist voll okay. Dark Grapher jetzt auf limitiert, genauso wie Armageddon Ritter. Ja, also ist, denke ich, wahrscheinlich ein indirekter Hit gegen Danger, weil der in Danger natürlich schon unglaublich brutal ist. Und ich vermute mal, dass jetzt Danger noch gar nicht hitten, weil ja, das halt noch zu neu ist.
Und da so eine Karte zu hitten ist schon okay, finde ich. Ja, doch. Dann Shurit ist wieder da. Ja, wird das Deck oder den ein oder anderen Necros-Spieler sicherlich freuen, aber es ist halt immer noch ein Necros-Deck und das wird, denke ich mal, nie wieder krass das Meta dominieren, weil es einfach so Karten wie Dimensionsbarriere etc. gibt. Aber ist, denke ich mal, auf jeden Fall trotzdem nice für die Necros-Spieler. Dann Shaddoll Konstrukt ist wieder da, ist limitiert. Ja, ist auch schön für die Shaddoll-Spieler. Wird jetzt das Meta auch nicht direkt umkrempeln, aber ist nice so. Vielleicht auch als Engine. Kann man jetzt besser mit Lichtmonster spielen. Snow ist jetzt verboten. Ja, doch, ist okay. Also gerade weil Snow weg ist, kann man die mal wieder gucken, was für Schabernack mit der Karte geht. Dann, ja, Book of Moon ist natürlich immer noch limitiert, weil sie zu brutal ist. Ich verstehe es echt nicht, aber jetzt ist neu limitiert. Brillante Fusion. Ja, schade, aber also vor einem Jahr oder so oder vor 2 Jahren hätte ich den Hit ehrlich gesagt mehr verstanden als jetzt. Ich habe das Gefühl, jetzt ist es einfach nur so ein Hit gegen Donnerdrachen, ohne dass sie Donnerdrachen hitten wollen. Ja, also die Karte an sich ist schon gut und generiert zu viel Plus mit den Link-Monstern, mit Sayuya, aber also wenn die vor 2 Jahren gegangen wäre, hätte ich nichts gesagt, aber ich finde jetzt ist es so ein bisschen, naja, okay, sage ich jetzt mal nichts zu. Goldsarkophag, auch ein indirekter Hit gegen Donnerdrachen. Das bedeutet, die Monster sind ja auch schon durch, dass keine von den Haupt-Donnerdrachen-Karten wahrscheinlich gehittet wurde. Was ich ein bisschen am Problem vorbei finde, aber okay. Goldsarkophag limitiert. Ja, kann man, also ist völlig gerechtfertigt. Ist eine gute Karte, je mehr Monster mit Banish-Effekten es gibt, desto besser wird die. Ist es schade für so Shiranui Banisher Decks mit dem neuen Support, aber ja, man kann halt nicht alles haben, ne? Magisches Mitbrecherfield, so eine Karte, die Handtraps stoppt. Gerade für so komische U-Linkboard, FDK, Rongo-Deck war das ein guter Handtrap-Schutz. Der ist jetzt nicht mehr so konstant zu haben, ist völlig okay. Andere normale Decks stört der Hit überhaupt nicht, ist völlig okay. Dann neu limitiert ebenfalls Sündenbock, ja, völlig gerechtfertigt, den man gleich am Anfang auf einsetzen können. Aber okay. Slashstraw ist jetzt auch limitiert, damit ist der FDK auch durch. Finde ich gut. Trifft auch jetzt sonst keine wirklichen Decks, das war einfach nur so, ja, komische Sache. Und dann sind wir schon bei den semi-limitierten Karten. Da hat sich gar nichts getan. Ja, okay. Hornet ist nicht länger auf der Liste. Endlich. Meine Güte, das war längst überfällig. Ist jetzt noch irgendein Insektor drauf? Lass mal kurz gucken. Ja, natürlich. Insektor, Dragonfly, die Libelle ist noch drauf. Hätten sie eigentlich auch gleich runter machen können, meiner Meinung nach. Ja, also ich glaube jetzt nicht, dass Insektoren oder Digitalkäfer dadurch jetzt wieder Top-Meta werden, aber es ist ganz lustig. Ja, Brionac, okay. Exitonritter finde ich auch gut. Ich will an dieser Stelle mal anmerken, es gab jetzt keine Hits gegen Skystriker und Altergeist. Also gegen 2 der aktuell besten Decks gab es keine Hits, was ich absolut nicht nachvollziehen kann. Ich finde es mega dämlich von Konami, weil wir jetzt mit Skystriker eigentlich ein Tier 0 Deck haben. Jetzt versucht man es über indirekte Hits ein bisschen einzuschränken. Also Exitonritter ist gegen beide Decks sehr gut und der ist jetzt auf 3. Okay. Kaiju-Schlummer finde ich interessant, dass Schwarzes Loch immer noch auf 1 ist und der jetzt zurückkommt, weil der war eigentlich immer besser als Schwarzes Loch mit den Kaijus. Aber okay. Ja. Dann die Monarchen Sturmkraft, nicht Sturmfront, Sturmkraft der Monarchen. Ja, sie hätten eigentlich alle Monarchenkarten zurückbringen können. True Draco ist ja jetzt auch kein Thema mehr, finde ich voll okay. Ja, finde ich gut. Dann, das ist ziemlich interessant. Eradicator Epidemic Virus. Das ist der Virus, der Zauber- und Fallenkarten
zerstören kann und ausblocken kann. Und der ist eigentlich für viele Decks einfach zu machen, weil er braucht ja nur ein Monster mit entsprechend hoher Angriffspunkte und Finsternis-Attribut. Das heißt, man kann einfach einen Link-Monster Finsternis mit viel Angriff rauslegen. In jedem Deck geht es eigentlich ziemlich generisch und dann kann man den Virus aktivieren. Was halt schon ziemlich cool ist, und der sagt zu Sky Striker und Altergeist halt auch kein Yu-Gi-Oh! Für dich, mehr oder weniger. Vor allem für Sky Striker ist es schon ziemlich bitter. Wenn die keinen Zugang zu Ray haben, ist es in der Stelle sogar direkt vorbei. Ja, interessant. Also ich finde es cool, dass der zurück ist. Aber wenn das der einzige Hit mit Exitonritter gegen diese Control-Decks ist, ist es halt echt mager, weil die beiden Decks sind jetzt derzeit echt das, was dominieren wird. Und ich lehne mich mal aus dem Fenster, aber ich glaube, dass Salamangreat nicht mit Full Power Sky Striker mithalten kann. Ich sehe das ehrlich gesagt noch nicht. Aber mal gucken. Ich lasse mich mal überraschen, aber ich glaube, Sky Striker ist gerade schon eine gute Nummer. Klar, Donnerdrachen gibt es auch noch als Konter dazu, aber Donnerdrachen hat ja ein paar indirekte Hits bekommen, und das jetzt ja als indirekte Hits gegen Sky Striker zu verkaufen, finde ich jetzt mehr als fragwürdig. Ja, also ich bin tatsächlich mit der Liste nicht zufrieden, weil sie am Meta eigentlich nichts ändert. Sky Striker, Altergeist und Donnerdrachen sind immer noch alle spielbar und alle gut. Donnerdrachen ein bisschen gehittet, aber auch nichts aus der Kernengine. Und das finde ich jetzt halt schon ziemlich, also da hätte man sich eigentlich die Liste auch sparen können, wenn man nur so komische Sachen wie Pseudo-FTKs rausnimmt, ist es okay, aber also ich bitte euch, Konami, da hätte wesentlich mehr Veränderung im Spiel, wäre da möglich gewesen. Aber okay. Ja, Wine-Up Magician und Hyper-Bibliothekar waren ja irrelevant. Limiter ist vielleicht ganz interessant, aber ist jetzt auch nicht so das Krasse mittlerweile mehr. Interessant, hätte ich auch nicht gedacht, dass ich das mal sagen würde, dass Limiter auf 3 absolut okay ist. Ich glaube, ich habe vor einigen Jahren und einigen Bandlist-Videos mal gesagt, dass das eine der Karten ist, die nie wieder auf 3 kann, solange es Maschinendecks gibt. Ja, so kann man sich eben irren, aber ich stehe dazu. Ja. Das ist also die Liste. Wie gesagt, ich vermute, dass Sky Striker und Altergeist immer noch die besten Decks sind. Donnerdrachen sind immer noch gut spielbar. Salamangreat wird auch noch dazukommen, aber ich glaube nicht, dass Salamangreat das so krass auflösen kann. Also das Donnerdrachen-Matchup müsste eigentlich ganz okay sein. Also ich habe es jetzt noch nicht selber gespielt, aber von den groben Effekt-Action, die ich so im Kopf habe, suchen die jetzt, glaube ich, nicht so krass viel direkt vom Deck. Links, glaube ich, mehr auf dem Friedhof und adden dann die relevanten Sachen. Von daher ist, glaube ich, Donnerdrachen machbar. Auch mit Colossus. Ja, Sky Striker wird wahrscheinlich das schwierigste Matchup und Altergeist. Ja, und die sind ja immer noch die besten Decks. Ja, ein bisschen schade. Eigentlich ist es bei jeder Liste so, dass ich mir mehr Veränderungen wünschen würde, aber so ist es halt. Also ich finde es jetzt nicht komplett daneben, also ich kann jede Entscheidung, die sie getroffen haben, nachvollziehen, und ich finde, da ist jetzt keine Entscheidung dabei, wo ich denke, oh mein Gott, das war richtig unnötig. Aber es ist halt so ein bisschen halbherzig. Ja, schreibt es mir gerne in die Kommentare, ich lasse natürlich wieder eine Abstimmung laufen. Ja, schreibt mir auch gerne in die Kommentare, welche Decks ihr vor allem im nächsten Format spielen würdet. Interessiert mich jetzt. Die Liste gilt ja auch noch für die YCS Düsseldorf. Da hat man jetzt viel Zeit zum Testen. Ja, und sonst schaut auch gerne in meine anderen Videos. Wenn es euch gefallen hat, lasst bitte einen Daumen nach oben da. Diskutiert auch gerne im Discord über die ganzen Thematiken. Ja, und bis dahin macht's gut. Euer Nice Guy.